If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? Das war mal ein kurzer Überblick über das, was man relativ schnell lernen kann. Das Lied Chasing Cars von Snow Patrol. Aufgeteilt in Strophe und Refrain. Die Strophe kann man in verschiedenen Varianten spielen. Die einfache ist die, dass man die zweite Seite, die A-Seite, im dritten Bund greift. Klingt so. Und die vierte Seite, die G-Seite, frei lässt. Leer also. Klingt so. Dann abwechselnd. Ersten Bund, oben bleibt die ganze Zeit weiter das G. Und wieder zurück. Das war's schon. Das ist die Strophe. Dritter Bund und die G-Seite abwechselnd. Den zweiten Bund Leerseite. Und auf die E-Seite im ersten Bund oben die Leerseite die ganze Zeit so spielen. Wie es am besten passt. Und im Refrain greift man auf der zweiten Seite und der dritten Seite, also auf der A-Seite und der D-Seite im dritten bzw. im fünften Bund und macht mit dem Fingernagel, spielt man diesen Akkord ein bisschen rockiger, damit es eine Steigerung ergibt. Der obere, der kleine Finger bleibt da und der Zeigefinger rutscht, wie vorher auch in der Strophe, nur ein zwei Seiten spielen, die man noch greift hier. Und dann wechselt das zu dem Powerchord F runter auf die tiefste Seite im ersten Bund, wie eben auch, aber auf der Seite darüber, der A-Seite im dritten Bund. Also 1 und 3, gleich gespielt wie vorher auch, rockiger. Aber das hilft ein bisschen, und dann können wir den Rest in der Schule machen. Bis dann, ciao.